Das ist für alle Verbündeten am anderen Ende der Zeit. Vielleicht nicht jetzt, aber bald. Denn meine Lieder werden leben, wenn ich längst entschwand. Mancher wird vor ihnen beben, der gleich mir empfand. Jeder Blick ein Gitterstab, setzt mich sachte matt. Der Pfad ist gezeichnet, der Geist in den Wolken, so männlich. Über unsere Welt hinausgesehnt, über meine Sphäre. Keine Pfauenfeder im Krähenpelz, jedes Recht, keines eigen. Jegliches Wort wie Kristall, jeder Druck meiner Hände, kein Zucken der Finger. Meine Rede, keine Luft. Meine Rede. Keine Luft. Dein Körper ist ein Käfig. Dann trag mal ein Korsett. Eingesperrt im Kleid bleibt nur eine Sanduhr-Silhouette. Die Taille einer Wespe, aber bloß nicht ihre Flügel. Schwer behängt mit Rüschen, Spangen. Kämmen, Klammern, Bügel, Bleichgeschirr, dein Gold zugeschnürt, ringe ich nach Luft. Korsett, eingesperrt im Kleid, bleibt nur eine Sandosilhouette, die Taille einer Wespe, bloß nicht ihre Flügel, schwer behängt mit Rüschen, Spangen, Kämmen, Klammern, Bügel, bleichgeschminkt, zugeschnürt, ringe ich nach Luft. Das ist für alle Verbündeten am anderen Ende der Zeit. Vielleicht nicht jetzt, aber bald. Sind wir vielleicht getrennt vom Ozean der Zeit? Treffen wir uns, wo wir zeitlos sind und weder jung noch alt? Auf halbem Weg, am Grund von allem, im Korallenwald. Im Korallenwald, am Grund von allem, luftlos. Luftlos, von Wellen bloß getragen, laut und heimlich. Gleichzeitig dieselben Zeichen. Dieselben Zeichen. In anderer Schrift strömen Wirbel. Aus anderen Reihen, folgen anderen Ideen, strömen Wirbel hier zu neugeborenen Zeilen. Nie geahndet, nie gewusst, Runenschrift in meiner Brust. Nie geahndet, nie gewusst. Manches ist zerstäubt, der Asche gleich. Was einst als Flamme durch die Adern bebte, mein Blick ward klar und mein Erkennen stark.
Von seinem Throne musste manches steigen. Nie geahndet, nie gewusst. Runenschrift in meiner Brust. Nie geahndet, nie gewusst. Darauf ein Kopf, darin eine Welt. Auf Schultern. Tausend Blicke. Schwer wie Gitterstäbe. Wie Gitterstäbe. Trotzdem. Werde zum Drachen. Euer Gegenwind ist, was ich brauche, um weiterzumachen. Zwei Doggen zu meinen Füßen. Eine Flinte in der Hand. Von oben auf dem Turme visiere ich dich. Treibe Schwanenlieder ein und öffne mein Haar. Spreize Flügel und Federn und öffne mein Haar. Hebe vor euch ab. In literis ad astra. Denn meine Lieder werden leben, wenn ich längst entschwand. Mancher wird vor ihnen beben, der gleich mir empfand.